Ich habe Falten. Ich sah mich in den Spiegel und fand heraus, dass ich eine Menge Falten um die Augen, den Mund, die Stirn hatte. Ich habe Falten, weil ich Freunde hatte und wir lachten oft, bis die Tränen kamen. Und dann begegnete mir die Liebe, die meine Augen voller Freude zum Tanzen brachten. Ich habe Falten, weil ich Kinder hatte und ich habe mir Sorgen um sie gemacht. Ich lächelte über ihre neuen Entdeckungen und verbrachte die Nächte damit, auf sie zu warten. Und dann weinte ich. Ich weinte um die Menschen, die ich liebte und die dann gingen, für eine Weile oder für immer oder ohne zu wissen, warum. Ich verbrachte nächtliche Stunden ohne Schlaf für schöne Projekte, die aber nicht immer erfolgreich waren. Oder wenn die Kinder Fieber hatten. Oder um ein Buch zu lesen. Ich blieb auch wach, um mich in liebevollen Armen zu verlieren. Ich sah wunderschöne Orte, neue Orte, die mich zum Lächeln brachten oder zum Staunen. Und ich sah alte Orte, die mich zum Weinen brachten. In jeder Kerbe auf meinem Gesicht, auf meinem Körper, versteckt sich meine Geschichte. Die Emotionen, die Gefühle, die ich erlebt habe und meine intime Schönheit. Und wenn ich das alles entfernen müsste, würde ich mich selbst löschen. Jede meiner Falten ist eine Anekdote meines Lebens. Ein Herzschlag. Es ist das Fotoalbum meiner wichtigsten Erinnerungen.